Warte, ich verrate nicht, wer du wirklich bist. Katzen-Ehrenwort. Aber wer wir wirklich sind, darf keiner wissen. Nicht einmal wir. Ich verrate nicht, wer du wirklich bist, Ladybug. Also dann, dein Geheimnis wird gelüftet. Hä, was, was mach ich hier? Später, die Brosche an seinem Köcher. Schnapp sie dir! Schnapp hier die Brosche! Die brauch ich. Fröhlichen Valentinstag. Ach, das war doch nicht nötig. Ups. Okay, ich hab super Kräfte. Und außerdem noch dieses komische Jojo. Langsam hab ich den Dreh raus. Oh, hallo. Schön, dass du vorbeischaufst. Entschuldige, das war keine Absicht. Du bist sicher die Partnerin von der Dagwami-Sprach. Ich bin... Cat Noir. Ja, Cat Noir. Und du? Ich bin Ma... Ma... Mega tollpatschig. Wirklich tollpatschig. Schon gut, kleiner Tollpatsch. Ich übe auch noch. Hey, warte, was hast du vor? Paris retten, klar? Gut gemacht, hä? Ladybug! Okay. Ich hab gedacht, du wirst verloren. Ups. Zeit für mich zu gehen! Bis zum nächsten Mal, Cat Noir. Wirklich tollpatschig. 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 Wirklich tollpatsch. Vielen Dank.